Ihre Amtspflichten als Reichskanzler zu erfüllen, ohne Ansehen der Partei und zum Wohle der Nation. Ich schwöre. Und schwören Sie weiterhin, die Verfassung zu achten, den Reichspräsidenten zu unterstützen und die Rechte des Reichstags zu respektieren, so wahr Ihnen Gott helfe. Ich schwöre. Ich schwöre. Ich schwöre. Wie kalt, wie kalt, wie kalt!